Der Plattkeller-Stammtisch aus dem katholischen Bildungswerk Wuppertal Solingen-Remscheid. Hi und herzlich willkommen bei Plattgesagt. Wir sind wieder da, der nächste Monat ist rum, der Juni hat begonnen und das heißt für uns und für euch steht mal wieder eine neue Folge Plattgesagt an. Wenn ich heute von uns spreche, dann meine ich damit natürlich Emily und mich, aber ich sitze hier heute tatsächlich erstmals überhaupt alleine im Studio. Wir beide hatten nämlich vergangene Woche wirklich einen sehr strammen Zeitplan. Ihr wisst ja, unsere Sendung ist nicht live, sondern wir produzieren sie immer in der Woche vor der Ausstrahlung. Und weil es viel zu tun gab und das Studio hier am Laurentiusplatz auch rege genutzt wird, war es schwierig, uns alle zusammenzubringen. Deswegen bin ich hier in der 18. Plattgesagt-Folge zum ersten Mal alleine. Danke an Sebastian, der hier die ganze Chose organisiert hat und alleine heute mit mir Vorlieb nehmen muss. Ich hoffe, ihr habt damit auch kein Problem. Wollen wir mal auf die letzte Folge zurückblicken. Wir hatten im Mai über Else Lasker-Schüler gesprochen, sie ein bisschen vorgestellt, die berühmte Wuppertaler Dichterin. Und daneben gab es auch noch ein Märchen vom Ferdi Blome, der Müter mit den Stiefeln. Danke dafür nochmal. Ich glaube, das hat nicht nur mir sehr gut gefallen, dieses Märchen, und hat auch für schöne Reaktionen gesorgt. Wir hatten auch die Nachrichten vorgetragen. Es gab neueste News. Da haben wir über die Wahl gekalt, diesen September, und über Corona. Und bei den zwei Themen hätte sich ja in Tascha einiges gedonnen. In Sachsen-Anhalt hätte die CDU ordentlich Stimmen dazu gekriegt. So für euch sehen, was das für den Laschet hätten wird. Und was Corona angeht, nur können wir wieder rutgern, lecker zu eten oder zu trinken. Hoffentlich habt ihr da alle schon Gebrauch von machen können. Ist ja wirklich schön jetzt bei dem Wetter. Hier vorm Studiofenster, wenn ich gerade mal rausgucke, hier scheint auch die Sonne. Die Leute sitzen am Laurentiusplatz und machen es sich gemütlich. Ich hoffe, ihr macht das genauso heute Abend in unserer Radiosendung, in der es mal wieder 2 kleine Texte ob Platte hören wird. Und der Matz ist wieder dabei. Wir raten Platt- und Kölsch-Begriffe gegenseitig. Und von Emily bekommt ihr natürlich auch noch was zu hören, trotz ihrer Abwesenheit. Vielleicht seid ihr sogar diesmal in der Sendung selber dabei, denn mit der Zeit haben uns ja viele Zuschriften erreicht und wir haben uns heute mal vorgenommen, die zu lesen und mal in Ruhe durchzugehen, was ihr so alles thematisiert habt. Ich freue mich drauf. Ich weiß, es ist nicht dasselbe mit mir hier alleine. Ich hoffe, ihr habt trotzdem Spaß. Bleibt dran. Der Plattkeller-Stammtisch auf der 107.4. Zurück bei Plattgesagt. Ich bin Juri und moderiere hier heute ausnahmsweise mal allein auf weiter Flur. Deshalb habe ich mir gedacht, beginne ich mal mit was Persönlichem heute. Ich habe nämlich neulich angefangen, ein Buch zu lesen. Das heißt Sprache und Sein. Es ist von der Autorin Kübra Gümüşay, eine deutsch-türkische Feministin, Autorin, Bloggerin aus Hamburg. Und sie beschreibt in dem Buch auch ihren eigenen Bezug zur Sprache, zu den Sprachen, die sie spricht. Und da habe ich gleich auf den ersten Seiten an unsere Sendung gedacht. Das sind sehr interessante Gedanken, die sie da äußert, und ich dachte, die teile ich mal mit euch. Es ist viele Jahre her. In einer warmen Sommernacht am Hafen einer Kleinstadt im Südwesten der Türkei tranken wir Schwarztee und entkernten gesalzene Sonnenblumenkerne in entspanntem Schnelltempo. Meine Tante schaute aufs Meer, in die tiefe, ruhige Dunkelheit und sagte zu mir: „Sieh nur, wie stark dieser Jakamus leuchtet." Ich folgte ihrem Blick, konnte aber nirgendwo ein starkes Leuchten entdecken. »Wo denn?« fragte ich sie. Sie deutete erneut auf das Meer, doch ich wusste nicht, was sie meinte. Lachend schalteten sich meine Eltern ein und erklärten, was das Wort Jakamus bedeutet. Es beschreibt die Reflexion des Mondes auf dem Wasser. Und jetzt sah auch ich das helle Leuchten vor mir in der Dunkelheit. Jakamus. Seither sehe ich es bei jedem nächtlichen Spaziergang am Meer. Und ich frage mich, ob die Menschen um mich herum es auch sehen. Auch jene, die das Wort Jakamus nicht kennen. Denn Sprache verändert unsere Wahrnehmung. Weil ich das Wort kenne, nehme ich wahr, was es benennt. Wenn Sie eine andere Sprache neben der deutschen sprechen, dann fallen Ihnen mit Sicherheit zahlreiche Begriffe ein, die Phänomene, Situationen oder Gefühle beschreiben, für die es im Deutschen keine exakte Übersetzung gibt. So beschreibt das japanische Wort Komorebi das Sonnenlicht, das durch die Blätter von Bäumen schimmert. Ghurfa, ein arabisches Wort, steht für die Menge an Wasser, die sich in einer Hand schöpfen lässt. Das griechische Wort Meraki beschreibt die hingebungsvolle Leidenschaft, Liebe und Energie, mit der sich jemand einer Tätigkeit widmet. Und kennen Sie diese Situation? Sie sind unterwegs in einer fremden Stadt, jemand gibt Ihnen eine Wegbeschreibung, Sie hören aufmerksam zu und kaum, dass Sie loslaufen, haben Sie die Beschreibung wieder vergessen? Es gibt im Hawaiianischen ein Wort dafür, Akihi. Und es gibt das türkische Wort Gurbet. Es war vor Jahren, ich lebte damals in Oxford, Großbritannien. An einem Festtagsmorgen, an Bayram, hörte ich einen Radiobeitrag über das Bayramfest in Deutschland.
Der Sprecher erzählte von Vätern, die sich im Morgengrauen auf den Weg in die Moschee machten, von der Aufregung, die in den Häusern herrscht, den letzten Vorbereitungen für das gemeinsame Frühstück und den Kindern, die in ihren neuen Kleidern und mit frisch gekämmtem Haar erwartungsvoll um die Geschenktüten herumtanzen. Die vertrauten Geräusche aus dem Radio erfüllten unsere Küche und ich spürte zum ersten Mal, seit ich im Ausland lebte und durch die Weltgeschichte reiste, die Leere, die dabei entstanden war. Ich merkte, dass mir die vertrauten Menschen fehlten. Meine Eltern und Geschwister, meine Großeltern, Tanten und Onkel, Cousinen und Cousins. Die Älteren der Gemeinde, die mich jedes Mal fest an sich drückten und davon erzählten, wie ich als Kind gewesen sei und wie schnell die Zeit doch vergehe. All die Menschen, die mich liebten, einfach so. Ich trauerte um ihre Abwesenheit. Doch eigentlich waren nicht sie abwesend, sondern ich. Ich war fort. Ich lebte im Gurbet. Der Plattkaller-Stammtisch auf der 107.4. Wir sind zurück bei Platt gesagt und gerade eben haben wir einen Beitrag aus dem Buch Sprache und Sein von Kübra Gümüşay gehört. Und da hat sie geschildert, dass es Worte gibt, deren Bedeutung wir gar nicht so richtig kennen, bis wir das Wort kennen, das es beschreibt. Da hat sie zum Beispiel Akihi benutzt aus dem Hawaiianischen. Das beschreibt, wie man eine Wegbeschreibung direkt nachdem man sie bekommen hat, schon wieder vergisst und nicht weiß, wohin man laufen soll. Oder eben den Yakamos, das Leuchten des Mondes auf dem Wasser, wofür sie kein Wort kannte und bisher war ihr nämlich auch dieses Phänomen überhaupt gar nicht aufgefallen, bis sie das Wort kennengelernt hat. Fand ich sehr eindrücklich. Und da habe ich ans Platt gedacht. Wir hatten ja neulich als Quizwort den Dürpel oder Dörpel. Ich hätte das nie als einen eigenen Gegenstand erkannt, wenn es das Wort nicht gäbe. Es ist ja die Stufe direkt vor der Eingangstür eines Hauses. Also nicht die Treppe, die raufführt, sondern wirklich die Stufe im Türrahmen, sag ich mal. Heute sehe ich das und denke dabei an das Plattwort, wenn ich mich zum Beispiel bei Regen auf den Dürpel anderer Häuser stelle, um kurz einen Schauer abzuwarten oder so. Und es gibt ja nicht im Hochdeutschen so wirklich ein Wort dafür, eine Stufe vor der Tür. Und wenn ich jetzt aber durch die Straßen gehe, dann sehe ich den Dürpel und denke dabei an dieses Wort. Mir fällt gerade ein weiteres Beispiel ein aus meiner Zeit in Namibia. Da habe ich ja schon mal erzählt, da habe ich eine Zeit lang gelebt und habe währenddessen durch die Menschen, mit denen ich zusammengearbeitet habe, die Sprache Afrikaans gelernt. Und da wurde mir dann irgendwann mal gesagt, du sprichst nicht so richtig Afrikaans, sondern Kombeis-Afrikaans, also Küchenafrikaans. Eben das, was man lernt, während man einfach so mit anderen Menschen spricht und während man sie hört und ihnen zuhört und so eben eine Sprache lernt. Und dieser unheimlich spezielle Zustand wird eben durch das Wort ohne viele Worte beschrieben und dadurch habe ich das erst wahrgenommen, wie ich diese Sprache spreche. Ich finde das total spannend, wie manchmal durch die Sprache erst so ein Gefühl oder ein bestimmtes Phänomen begreifbar wird und Dinge, die uns gar nicht wirklich aufgefallen wären, ohne dass wir das Wort dafür kennen. Manchmal sind es ja auch Dinge, die wir eben schon bemerken, aber die so alltäglich sind, dass wir gar nicht auf die Idee kämen, sie zu benennen. So wie gerade eben im Text Komorebi, ein Wort, das im Japanischen das Sonnenlicht beschreibt, das durch die Blätter von Bäumen fällt. Und ich meine, wie oft habe ich schon diesen kleinen Lichtflecken zugeguckt, ne? Ihr kennt das, wie die auf dem Boden herumtanzen, je nachdem, wie sich gerade die Äste im Wind wiegen. Aber darüber nachgedacht, warum es eigentlich keine Bezeichnung dafür gibt, habe ich nie. Was mich jetzt interessiert, habt ihr Wörter im Kopf aus dem Platt oder auch aus irgendeiner anderen Sprache, die ihr sprecht, bei denen das genauso ist? Also wo es keine Übersetzung gibt und wo euch dieses Ding oder dieser Zustand vielleicht ohne das Wort auch gar nicht so richtig aufgefallen wäre? Schreibt uns dazu unbedingt. Ich fände das total spannend zu hören, was euch dazu so für Gedanken in den Kopf kommen. Da könnt ihr natürlich wie üblich immer eine Mail an plattgesagt@gmx.de schreiben oder uns auf Facebook oder YouTube über Plattgesagt kontaktieren. Gleich geht's weiter, dann auch zusammen mit Emily, die wir zuschalten werden. Bis gleich. Der Plattkaller-Stammtisch auf der 107.4. Wir sind wieder da bei Platt gesagt hier auf der 107.4 und jetzt musste ich ja bis hierhin alleine moderieren. Emily kann ja heute leider nicht dabei sein, wie wir euch schon erzählt haben. Trotzdem müsst ihr heute natürlich nicht ohne sie auskommen. Wir haben nämlich einen kleinen Beitrag für euch mitgebracht, den Emily euch gleich aus der Ferne vorlesen wird. Ich finde, der passt sehr gut zu unserem Thema, das wir gerade eben hatten. Es gab ja einige Fremdsprachen, aus denen Beispiele genannt wurden, in dem Text, den ich aus dem Buch Sprache und Sein vorgelesen habe. Und so ein wenig geht es jetzt auch darum. Eine Geschichte aus dem Bergischen Liefersack, aus dem wir ja hier schon häufig vorgelesen haben, von Hans Geib und Kurt Schnöring aus Wuppertal. Die Geschichte heißt Geheimsprache. Viel Spaß. Geheimsprache. 3 alte Wuppertaler hatten sich schon lange vorgenommen, unsere ehemalige Hauptstadt Berlin zu besuchen. Nach reichlicher Vorplanung setzten sie sich eines Tages in Marsch, getreu dem Wahlspruch „Berlin ist eine Reise wert". Besuche, Besichtigungen und vor allem lange Fußmärsche hatten unsere 3 am ersten Tag so müde gemacht, dass sie beschlossen, ein Restaurant aufzusuchen, um ihre strapazierten Füße auszuruhen.
Natürlich wollten sie auch die trockenen Kehlen etwas anfeuchten. Forsch betraten sie also die nächste Eckkneipe und steuerten zielstrebig auf den einzigen freien Tisch zu. Man wollte ja schließlich unter sich bleiben. Der Kellner kam und sie gaben ihre Bestellung auf. Der Kellner hatte gerade die 3 Helfkes auf den Tisch gestellt, als neue Gäste das Lokal betraten. Ohne zu fragen, setzten sie sich mit an den Wuppertaler Tisch. Einfach nicht drum kümmern, dachten unsere 3 und unterhielten sich im gewohnten Platt einfach weiter. Die neuen Gäste gaben sich aber nach kurzer Zeit derart ins Schwadronieren, dass unsere alten Knaben ihr eigenes Wort nicht mehr verstehen konnten. Sie schauten sich nach ein paar Minuten prüfend an. Dann fragte der Erste: Wöffe? Der Zweite schloss sich ohne lange zu überlegen mit dem fragenden Söffe an, worauf auch der Dritte diesen kurzen Disput mit dem abschließenden Löffe beendete. Hier nun die Übersetzung dieser klassischen Worte. Also, der Erste hatte gefragt: Wollen wir? Worauf sich der Zweite mit sollen wir anschloss. Der Dritte gab schließlich mit dem lassen wir, besser gesagt lasst uns gehen, das Kommando zum Abmarsch. Was glauben Sie, wie sich die zurückgebliebenen Tischgenossen die Köpfe zerbrochen haben, in welcher Sprache sich unsere Heimatkumpane wohl unterhalten hatten? Der Plattkaller-Stammtisch auf der 107.4. Wir sind zurück bei Platt gesagt hier auf der 107.4 und wie angekündigt mit einem Telefongast. Den einen oder anderen dürfte der auch schon bekannt vorkommen, denn ich sitze zusammen mit dem Mats. Grüß dich. Hi Juri. Schön, dass du wieder da bist. Wir hatten dich ja schon vor 2 oder 3 Monaten einmal zu Gast hier und haben mit dir fröhlich Begriffe geraten. Für alle, die dich noch nicht kennen, sag doch nochmal eben, wie kommst du zur Mundart, zum Dialekt? Was ist dein Bezug zur Sprache? Ja genau, wir hatten uns ja beim letzten Mal so schön verabredet, dass wir das auf jeden Fall nochmal machen. Ja, und mein Bezug zur Sprache, vielleicht auch speziell zum Kölschen, kommt eigentlich durch meine Großeltern mütterlicherseits. Ja, mit dem Kölschen immer aufgewachsen und jetzt gerade durch mein Germanistikstudium, natürlich kann ich mich da auch nochmal intensiver mit auseinandersetzen. Mhm. Alles klar. Ich freue mich, dass du hier bist und bin mal gespannt, was du so an Wörtern mitgebracht hast. Ich würde mal sagen, wir steigen hier mal direkt ein in unser kleines Quiz. An euch draußen geht natürlich auch der Hinweis, ratet gerne mit und schreibt uns, wenn ihr selber Begriffe habt, die wir hier mal in unser Quiz integrieren sollten. Ich würde mal sagen, leichter Einstieg für dich. Ich habe es mal nicht allzu schwer gemacht, hoffe ich. Mal sehen, wie du klarkommst. Mein erstes Wort für dich zum Raten ist das Wort Bang. Kennst du das? Ja, Bang kenne ich auf jeden Fall. Mir wird Angst und Bang, kommt mir da jetzt irgendwie direkt Ja, in den genau, richtig. Siehst du, das war doch schon mal ein guter Einstieg. Das ist genau so, dieser Bezug. Das hat man ja auch im Hochdeutschen gerne in Verwendung, ne? Wie du sagst, mir wird Angst und Bange. Und wenn einem bang wird, dann man wird ängstlich und furchtsam und so. Genau, sehr gut, dann komme ich ja doch noch ganz gut klar, ohne dass die Emily mir heute so viel helfen muss. Richtig, ja, wir müssen alleine klarkommen. Das wird hart hier. Was hast du mir mitgebracht? Ja, mein erster Begriff ist die Pens, das ist der Plural und der oder das Pans ist der Singular. Ja, ich kann mich erinnern, dass ich bei dir mal im Flur gestanden habe und es gibt eine Postkarte mit kölschen Begriffen, die bei euch im Flur hängt zu Hause. Und da ist so eine Radtour von der Familie abgebildet und da stehen jeweils die Begriffe drüber und da steht dann Vater, Mutter und Honk oder wie das heißt, ich weiß es nicht genau, aber da eben auch die Pens und deswegen weiß ich, dass das die Kinder sind. Sehr gut, das ist richtig. Weißt du, warum das so ist? Hat das irgendwie, also ich kenne nur die Blagen hier. Ja, die Wortherkunft von Pens habe ich jetzt noch nicht hinterher recherchieren können, nur mir ist das jetzt letztens aufgefallen, weil es gibt so eine Aktion, die heißt Ranzen für Pens und auf Vorbereitung auf diese Sendung ist mir das Wort irgendwie, weil es mir gerade diese Aktion sehr präsent war, ist mir das in den Sinn gekommen, dass ich dieses Wort euch ja mal fragen könnte beim nächsten Mal. Verstehe. So, ich habe noch einen Begriff für dich und das ist das Krösken. Kannst du damit was anfangen? Krösken? Mhm. Krösken von Krosen vielleicht? Ja, genau, da kommt das her. Irgendwas suchen? Oder vielleicht die Suche nach irgendetwas? Nee, nicht so ganz. Also es kommt von Krosen und Krosen ist ja schon so ein bisschen, ja, rumfingern, Unordnung. keine Ahnung, so Unordnung, aber eben auch, ich stecke meine Finger überall rein und guck mal so, womit ich hier umgehe und so, also herummachen, kramen. Ja, okay. Und daraus ist eben das Nomen geworden. Und kannst du dich erinnern, was du mich beim letzten Mal gefragt hattest, als wir hier zusammen saßen? Da hattest du das Fisternölsche aus dem Kölschen. Ja. Und das Krösken
ist genau das im Bergischen hier, ne? Nämlich die verbotene Liebschaft. Okay. Ich würde sagen, wir machen gleich weiter. Ich fand es jetzt schon sehr spannend und wenn ihr fleißig mitgeraten habt, dann freut ihr euch sicher auf die nächste Runde gleich nach dem nächsten Lied. Der Plattkaller-Stammtisch auf der 107.4. Wir sind wieder da bei Plattgesagt und mitten in unserem Telefonquiz zusammen mit dem Mats. Wir raten gerade gegenseitig ein paar Begriffe aus der Bergischen Platt und aus dem Kölsch, wo er sprachlich herkommt. Und jetzt geht's ab in die nächste Runde, würde ich sagen. Du hattest mich nach Pens gefragt. Ich war gerade beim Krösken gewesen. Womit geht's weiter bei dir? Ja, zuerst nochmal zu dem Pens, um da nochmal kurz die Worthistorie ein bisschen aufzurollen. Also das Wort kommt von Pans, was zuerst Bauch bedeutet hat. Aha. Und das wurde dann auf die dickeren Kinder, die den Hals nicht voll bekommen, die sehr schlecht erzogen sind, abgeleitet. Und dann hat sich das dann sprachlich so entwickelt, dass dann damit dann alle Kinder generell mit einbezogen wurden und so. Somit steht halt jetzt Pens für allgemein für die Kinder. Verstehe. Mein nächstes Wort für dich ist Fiesemöp. Ein Fiesemöp. Das ist sowas richtig ursprünglich Kölsches, kann das sein? Das habe ich auf jeden Fall schon mal gehört in dem Zusammenhang. Das ist auch auf jeden Fall noch total im Wortschatz von meiner Mutter sogar drin. Also ich glaube, das wird sehr häufig verwendet. Ja. Selbst bei denen, die jetzt nicht mehr so regulär Dialekt sprechen. Ne? Genau, also ursprünglich steht es für einen unangenehmen Menschen. Aber ich weiß, dass das bei uns auf jeden Fall auch so verwendet wurde, wenn irgendjemand jemanden geärgert hat. Da hat man gesagt, das war ein fieser Möp. Du fieser Möp, ja, kenne ich auch. Ich meine, das wäre sogar so ein bisschen hier in unseren Sprachraum mit eingegangen. Also ich kann mich erinnern, dass ich das auch schon in meiner Kindheit kannte. Was ist das denn für ein fieser Möp? Ja. Ich habe auch noch ein Wort für dich, wovon ich glaube, dass das sehr, sehr verbreitet ist. Und zwar die Maloche. Das ist die Arbeit. Sehr gut, ja. So einfach kann es gehen. Ja. Maloche ist die Arbeit, genau. Das kommt aus dem Jiddischen und das war schon spätes Mittelalter belegt hier in Niedersachsen und so und wurde wahrscheinlich von polnischen Juden übernommen, die das benutzt haben. Da heißt Melocho heißt Arbeit oder Werk im Jiddischen und so ist das hierher gekommen und heute eben Teil der Mundart. Es gibt ja manchmal diese krummen Wege in unseren Sprachschatz. Was natürlich auch sehr, sehr interessant ist und wo man dann auch mal diese ganzen Wege erkundigen kann. Das ist schon cool. Ja, dann habe ich auch noch eins für dich. Hau raus. Das ist der Klüngel. Oh, der Kölsche Klüngel, das habe ich auch schon mal gehört. Das ist so, wenn sich alle gegenseitig unter der Hand unterstützen, sag ich mal, und alles so ein bisschen zwielichtig abläuft, sag ich mal, wenn es geheime Absprachen gibt, man kennt sich halt und deswegen ist man so ein bisschen korrupt. Ich weiß es nicht, so habe ich das im politischen Zusammenhang schon mal gehört. Ja, besser hätte ich es eigentlich nicht sagen können. Also es ist auf jeden Fall abwertend gemeint. Okay. Oder die Ursprungsaussage ist quasi, dass es abwertend ist. Ja. Also Personen, die sich gegenseitig Vorteile verschaffen. Aber im Kölner Raum ist es so, dass es positiv besetzt ist. Also ein Klüngel ist halt einfach vernetzt und hat halt Beziehungen, eine Hand wäscht die andere. Also genau das, was du schon sagtest. Okay, das wusste ich nicht. Also für mich war das was Negatives jetzt. Ich habe für dich noch den Schlons, der aus meiner Kindheit wirklich nur sehr präsent ist. Das hat meine Mama immer zu mir gesagt. Nicht nur aus deiner Kindheit. Nicht nur aus deiner. Du kennst es auch? Ja. Ich glaube, ich bin auch mal ein Schlons. Ehrlich? Aber da sieht man ja auch wieder, wie nah die beiden Sprachen beieinander sind letzten Endes. Das ne? stimmt. Klär mal auf. Was ist das ist auch, wenn man sehr unordentlich ist. Ja, richtig. Eine Person, schlampig. genau, unordentlich, manchmal auch ungepflegt, ne, hat so eine Konnotation auch. Also es war bei mir eher immer aufs Zimmer bezogen. Genau, ja, das kenne ich auch. Hier sieht es ja schon wieder richtig schlonzig aus. Aber auch einen schlonzigen Tag machen, so, ne, wenn man einfach rumhängt und faul ist. So, das einfach dieses unbedachte, unordentliche. Ja, da hatten wir wieder sehr viele, die bekannt waren, beziehungsweise die man selber schon früher immer viel gehört hat. Auch jetzt, die der andere dann einem präsentiert hat. Ja, okay, dann habe ich auch noch das letzte Wort für dich und das ist die Öllisch. Die Öllisch, ich hab's noch nicht gehört. Also, mein erster Gedanke war jetzt eine alte Frau, aber ich war mir überhaupt nicht sicher. Gar nicht? Nein. Klär mich auf. Also die Öllisch sind die Zwiebeln. Oder ja. Also, wenn man zum Beispiel ein halber Hahn isst und Öllisch. Öllisch kommt to be, okay. Genau.
Aber ich merke gerade, das gibt es im Kronenberger Platt sogar relativ ähnlich. Da heißt Zwiebel nämlich Olk. Ja. Also das muss ja irgendwie zusammenhängen. Spannend. Und total anders als im Hochdeutschen, ne? Also da kommt man ja wirklich nicht drauf. Ja, das war ein etwas schwierigeres Wort, aber das habe ich mir auch schon gedacht, wie man sich das sonst noch herleiten könnte. Aber dann ist es mit dem Kronenberger Platt doch wieder verwandter. So, dann habe ich das Finale für uns hier, wo wir gerade bei den Ölisch sind. Was meine ich denn, wenn ich sage, ich habe Schmeid? Da hast du Hunger. Genau, ja. Müssen wir das essen gehen. Richtig. Man sagt ja auch irgendwie manchmal noch so Schmachten für Essen, ne? Und daher kommt das auch, ich habe Schmeid, ich habe Hunger. Ich glaube, das kommt von Geschmack irgendwie. So Kommt mir jetzt auch Richtung. Schon so bekannt vor. Genau. Also. Ja. Nee, schön, wie das zusammenhängt. Ich habe mich gefreut, dass du da warst. Danke für Sprechen und danke für die vielen Einflüsse, die du uns hier immer gibst in unserer Sendung. Schön, dass du dabei warst. Hat mich gefreut. Sehr gerne und ja, vielen Dank für die Einladung. Dann vielleicht ja nochmal irgendwann. Vielleicht bis zum nächsten Mal. Genau. Mach's gut. Ciao, Mats. Tschüss. Der Plattkeller-Stammtisch auf der 107.4. Wir sind wieder da, willkommen zurück bei Platt gesagt. Wir haben ja über die Zeit viele Kommentare von vielen lieben Leuten bekommen, die an uns geschrieben haben. Und oft haben wir die Fragen und die Nachrichten nur denjenigen beantwortet, die sie uns geschickt hatten. Wir dachten aber, wir teilen heute mal ein paar Gedanken und so ein wenig Wissen, das ihr uns über die Monate so geschrieben habt, mit euch allen und geben hier euch auf diese Weise mal diese Plattform. Ich denke, ihr verdient das, weil es gibt häufig viele interessante Sachen, die uns geschrieben werden und so können sich ja letzten Endes dann auch Diskussionen und weitere Gedanken bilden. Erstmal zu unserer letzten Sendung im Mai. Da schrieb unsere Vorgängerin hier im Studio, Vera Pickard-Putsch, dass sie einmal das Grab von Else Lasker-Schüler auf dem Jerusalemer Ölberg besucht hat. Da hatten wir ja darüber berichtet. Die Dichterin ist ja nach ihrer Zeit in Wuppertal und in Berlin vor den Nazis geflohen und nach Israel ausgewandert, beziehungsweise nach Jerusalem und wurde da auf dem Ölberg beigesetzt, den es da genauso wie in Wuppertal auch eben gibt. Ja, Vera war da. Schön, dass du uns das erzählt hast. Und ein Lob an Ferdi Blome hat uns auch noch erreicht für seine Geschichte vom Mütter mit den Stiefeln. Das kann ich natürlich nur erwidern. Danke für diese Geschichte nochmal. Auch die Nachrichten haben euch gut gefallen, die wir gebracht haben, unsere News ob Platt. Das werden wir auf jeden Fall weiter verfolgen. Mir gefällt es genauso gut. Dann haben wir aus dem letzten Sommer noch einen Kommentar bekommen in unserem YouTube-Kanal. Und zwar zu dem Video, was wir hochgeladen hatten, unsere Folge mit Roger Reckless zu Rap in der Mundart. Wie wird Mundart vielseitiger? Ich lese sie euch mal eben vor. Vielen Dank für den interessanten Podcast. Im Prinzip gibt es ja dialektalen Rap in Vorläufern schon seit den 80ern. Ob das I Like Oktoberfest, Husmeister Kaczmarek oder der Schwabenrap ist. Ich meine aber, es geht beim Dialekt auch darum, dass die Grammatik eine andere ist als im Standarddeutschen, die im Standarddeutschen immer falsch sein wird. Dass der Dialekt eigene Ausdrucksmöglichkeiten hat und jede Sprache auch irgendwie eine eigene Welt ist. Ich habe mich da total wiedergefunden in dem Kommentar. Erstmal danke fürs Schreiben. Ich denke auch, genau das ist es letzten Endes. Einfach eine größere Varietät an Wörtern zu haben und an grammatischen Ausdrucksweisen und dadurch bringt man eine viel größere Vielfalt auch in seinen eigenen Wortschatz. Übrigens, diese Lieder, die unser Kommentator hier angesprochen hat, ich habe mir das mal angeguckt. I Like Oktoberfest ist schon 1984 entstanden von Albert C. Humphrey aus Los Angeles, der in Bayern lebte und bayerisch spricht und der hat den wohl ersten bayerischen Rap-Song gemacht, schon 1984. Und Husmeister Kaczmarek ist von den Black Föß, die machen ja eigentlich eine andere Musik, aber schon dieser eine Song mit sehr vielen Rap-Elementen drin, auch der ist in den 80ern entstanden. Genauso wie die Hesse-Komme übrigens von den Rothgau Monotones und die haben das auch eher so als aus Jux und Dollerei gemacht, aber eben ein Rap-Song auf Hessisch und das zeigt, wie alt das schon ist und wie früh die Leute auch erkannt haben, wie sich die vermeintlich alte Mundart auch modernisieren lässt und eben vervielfältigen. Eine Nachricht, die ich euch auch gerne vorlesen würde, ist die von Joachim. Er hat uns geschrieben, was mir jetzt im Alter so richtig erst klar wird, ist der sehr unterschiedliche Stellenwert der Mundart in Wuppertal im Vergleich zur Schweiz, wo ich lebe. Hier ist es ein fester Bestandteil der Identität und in der Schule heißt es zum Beispiel in naturwissenschaftlichen Fächern, wenn Schüler Mühe haben, etwas zu erklären, sag es im Dialekt, was dann meistens für den Gefragten leichter geht. Meine Eltern, die beide in Wuppertal aufwuchsen, sprachen aber nur brockenweise platt, wenn sie irgendwie emotional erregt waren. Das war keine feine Sprache.
Mein Patenonkel hingegen kalte als Handwerker oft platt, was mir gefiel. In der Schweiz aufgewachsen, hatte ich natürlich keine Hemmung, Dialekt zu sprechen. So habe ich es mit Knubbeln gelernt und mir jetzt auch Bücher von Leithäuser Hausmann und Charlotte Elling besorgt. Das Lesen macht Spaß und ich entdecke viele Wörter, die meine Eltern doch ins Hochdeutsche einstreuten. Man kann fast sagen, dass ich mich in 3 deutschen Sprachen ausdrücken kann. Hochdeutsch, Schweizerdeutsch und Platt. Und das passt ja genau zu dem, was unter unserem Rap-Video kommentiert wurde, nämlich, dass die deutsche Sprache total vielfältig sein kann, wenn man sich eben diese verschiedenen Formen vor Augen führt und sich ein bisschen Mühe gibt, da hineinzufinden. Und dann lernt man eben auch die verschiedenen Ausprägungen kennen, ob das jetzt eben eine Standardsprache ist wie im Schweizerdeutschen oder hier eher nicht so verbreitet. Uns hat auch noch eine Nachricht erreicht von Holger, der sagte, leider spreche ich selber kaum noch Platt und so hatte ich mich gefreut, mal wieder Platt zu hören. Ich finde, das kam in der Sendung aber zu kurz, denn ein solcher Dialekt lebt vom Sprechen. Darüber zu reden, finde ich da eher überflüssig. Man könnte doch zum Beispiel Wuppertaler Stadtnachrichten in Platt vorlesen. Klar muss man hier und da mal Hochdeutsch was erklären. Das haben wir uns zu Herzen genommen. Wir machen hier mittlerweile mehr Plattbeiträge. Ich hoffe, euch ist das genug. Wenn nicht, schreibt uns gerne. Wir wollen versuchen, so viel wie möglich einzubringen. Und jetzt haben wir ja auch mit unseren News auf Platt eigene Sachen geschrieben und eben auch die Nachrichten, wie das hier empfohlen wurde, auf Platt gebracht. Ich finde, das ist ein schöner Übergang zu unserem nächsten Plattbeitrag, den wir für euch mitgebracht haben. Den bekommt ihr nach dem nächsten Lied zu hören. Bis gleich. Der Plattkeller-Stammtisch auf der 107.4. Zurück hier bei Platt gesagt. Und wie angekündigt gibt es jetzt noch eine kleine Geschichte im Wuppertaler Platt. Wir haben ja gerade eben schon die Geheimsprache gehört aus dem Bergischen Liefersack von Hans Geib und Kurt Schnöring. Und eben jener Hans Geib hat auch unter dem Pseudonym Oette lange Zeit in der Westdeutschen Zeitung eine Kolumne gehabt im Platt. Und da hat er also wöchentlich kleine Texte geschrieben, mit denen er die Leute erheitert hat. Hi kalt Oette nannte sich das Ganze. Hier spricht Oette. Und ich habe gedacht, heute suche ich mir mal einen Text von ihm aus. Der passt ganz gut in die heutige Jahreszeit, weil es ist ja jetzt warm geworden. Ihr sitzt vermutlich sogar noch draußen, wenn ihr euch das anhört hier am Sonntag. Und deswegen kann das gut sein, dass euch so langsam die Viecher auf den Leib rücken. Die Geschichte heißt Auf Wespenjagd. Oft hat an dem unwahrscheinlichen Sommerlied, dat sägte Schnaken und Wespen wie Granaten doll abführen, man kann sich kaum retten. Wenn man in Böttchen am Schwetten ist, bei den Temperaturen kein Hunger, hätten wir vor uns so ein paar Quälgeister op de Figur hangen. De Dach stongen wie plötzlich vor einem Problem, weil sich unter de Dachsparren vom Hus ein Wespennest breit gemacht hatten. Dat war also de Ursache dafür, dat mir sich im Garen nicht mehr sicher fühlten. Der Tipp vom Nober, doch de Fürwehr Bier zu trecken, die dat Nest utrümten, waren Wenkei. De fixen Mannen sind dafür nicht zuständig. Man kann sich einen Kammerjäger besteuern. Den Köpfe us sparen, da Deck und Hefmig wie ein Beduine vermummt. Dann mit den lange Dacklatte bewaffnet und einem Staubsauger. Mit dieser Utrüstung sieh ich dann ganz feldmarschmäßig und super vorsichtig an den Gefahrenherd rangerobbt. Dann den griesen Tröbbel mit der Latte aufgestoßen und zur gleichen Zeit den Staubsauger auf volle Pulle gestohlt. Kann auch sein, dat mit der Utspruch, er hat in ein Wespennest gestoken, ihr richtig gelöbig geworden ist. Et war wie ein Wonger, dat ich ohne Blötschen doof angekommen sie. Die Methode möcht ich also nicht besonders wieder empfehlen. Aber et göft auch noch andere Erfahrungen mit diesen stekwürdigen Brommersch. Komm doch letztens in Jong ganz hänger Odem, in den Drogerie reingestürzt und rieb lauthals, »Schnell, use Attur, min Bruder, hätt bi usem Garen in ein Wespennest getreten. Getz raste im Zickzack durch de Rabatten, Summt von den ganzen Hopen Wespen. Was brauchst du denn dringend? Fruchten ein obgeregt der Verkäuperin. Willst du Salbe, Essigsaure Tonerde oder Schmerzlinderungstabletten? Was soll ich dann damit? Entrösteten sagt der Jung. Ich brug vor uns einen Farbfilm, Super 8. Der Plattkeller-Stammtisch auf der 107.4. Wir sind zurück bei Platt gesagt und beschließen bald schon wieder diese Juni-Folge, die 18. unserer Sendung hier. Und da wisst ihr Bescheid, es gibt zum Ende immer das Quiz. Wir wollen erstmal auflösen, was wir euch im letzten Monat gefragt haben. Da ging es um die Physimatenten. Es haben uns wieder einige Antworten erreicht, muss ich sagen. Und bei der Auflösung können wir uns selber nicht so 100% sicher sein. Da brauchen wir eure Unterstützung. Schreibt uns doch gerne nochmal, wo ihr diesen Begriff gehört habt, die Physimatenten, woher ihr den kennt und was das für euch ist. Denn einerseits bedeutet es dummes Zeug, das haben wir oft als Auflösung gehört, und in der Remscheider Sprachfibel sind es aber auch Ausflüchte.
Das heißt, es könnte natürlich daran liegen, dass die regionalen Unterschiede einfach da sind und in der einen Region heißt es so, in der anderen so. Wir haben dummes Zeug und Ausflüchte gefunden. Wir kannten es persönlich auch eher als dummes Zeug, Fiesematenten. Aber das ist ja gerade das Spannende, dass die Mundart sich so stark verändern kann, je nach Ort und je nach Zeit. Unser neues Quizwort, worüber ihr dann auch nachdenken könnt, ist der Stissel. Da bin ich mal gespannt. Ich denke, das könnten die meisten von euch kennen. Ich persönlich habe das auch oft an den Kopf geworfen bekommen früher. Wer weiß, was ein Stissel ist oder sich das womöglich von dem Adjektiv stisselig ableiten kann, der mag uns doch gerne schreiben an plattgesagt@gmx.de oder über Facebook und YouTube. Da könnt ihr gerne einen Kommentar hinterlassen. Auch da findet ihr uns unter plattgesagt. Das war's schon wieder mit unserer Sendung für heute. Ich hoffe, euch hat's gefallen, auch wenn ich ja heute allein war. Emily konnte nicht dabei sein. Beim nächsten Mal sind wir wieder im Duett vorzufinden. Schöne Grüße richtig aus und an euch auch noch einen schönen Abend. Schreibt uns gern, wenn ihr Anregungen oder Fragen habt und genießt den Sommeranfang. Danke fürs